Du stellst sie einfach bei 150 Grad in den Backofen für 30 Minuten. Danke, Karen, aber das meine wäre Version einer mexikanischen nötig. Lasagne. Wie schön. Ich kann mir nicht mal vorstellen, was du durchmachst. Es ist, als wäre Jeff von einem Auto totgefahren worden. Ganz unverhofft und brutal. So in etwa. Naja, die Form kannst du mir ja, irgendwann wiedergeben. Willkommen bei den Freunden des Himmels. Sieht aus, als hätten wir heute jemand Neues unter uns. Ich bin Judy. Jen. Das klingt jetzt hoffentlich nicht schräg. Darf ich dich mal drücken? Nein. Okay. Ich habe meinen Verlobten verloren. Vor 8 Wochen. Völlig unerwartet. Seit Teds Tod habe ich im Prinzip nicht mehr geschlafen. Hey, ich bin die ganze Nacht wach. Ruf mich an, dann können wir beide nicht miteinander schlafen. Hi. Hast du es gekriegt? Ist er das? Nein, das ist mein anderer Mann. Oh, du hast noch einen? Du hast's gut. Bist du im Bett? Ja. Was hast du an? Eine Jogginghose. Mm. Und drunter? Was? Du bist ganz schön schräg, Judy. I'm feeling good, I'm feeling good. I feel myself and I'm feeling understood. Machst du das öfter? Nur wenn ich ein Auto mit einer Delle in Menschengröße in der Frontstoßstange sehe. Muss schwer für dich sein, allein in diesem Riesenkasten. Mein Gästehaus ist frei. Du bist willkommen. Jungs, das ist Judy. Dad ist hier. Henry denkt. Dieser Vogel ist sein toter Vater. Vielleicht ist er es ja wirklich. Okay. Komisch, dass sie jetzt bei uns wohnt. Verflucht. Was tut sie da? Du kennst sie doch gar nicht. Sie könnte eine Verrückte sein. Wir suchen Judy Hale. Was wollen Sie von Judy? Sagen wir einfach, wohin Judy auch geht, das Chaos folgt ihr auf den Fuß. Ist das irgendein krankes Spiel, das du gespielt hast? Es gibt eine Menge Scheiße, von der du nichts weißt. Trauer macht manche Menschen echt seltsam. Aber ich kenne dich. Du bist in Ordnung. Verrückt oder nicht? Du hast eine Kriminelle bei dir aufgenommen. Sie war der einzige Mensch, der für mich da war. Der mir nicht das Gefühl gibt, einfach bei allem zu versagen. Fahr langsamer, du Pisser! Eine wütende Witwe tritt wie eine weinselige Rächerin auf. Fuck! Ich liebe dich, ehrlich. Feeling good. Du fehlst mir. Ich wollte dir nur sagen. Okay, vergiss es. Ich wollte was probieren, du mich auch.